Der VFX Video Effects Creator Channel hat ein kostenloses Glitch Text Preset für DaVinci Resolve für die Community bereitgestellt, was du auf meiner Webseite unten finden kannst. Aber wir schauen uns jetzt erstmal an, wie du das ganze Ding installierst. Also, nachdem du dir das runtergeladen hast, kannst du einfach mit einem Doppelklick auf diese DFX-Files das Ding installieren. In meinem Fall fragt mich jetzt DaVinci Resolve, ob ich das Ganze überschreiben möchte. Bei dir würde es natürlich fragen, ob du es installieren magst. Und da klickst du natürlich auf Installieren und bam, ist es installiert. Sobald das Preset dann installiert wurde, finden wir das Ganze mal in der Effects Library unter Titles. Und in der Edit Page kann man natürlich auch schon alles einstellen, auch hier schön gegliedert für den Text bis hin zum eigentlichen Displacement. Und natürlich auch die ganzen Einstellungen für die Color vom Glow etc. Und wenn du noch genau wissen willst, wie jeder Glitch an sich einzeln funktioniert, dann gehst du nochmal rein in die Fusion Page, öffnest einmal die Gruppe und dann siehst du hier direkt die ganzen Kategorien. Beim Text ist wichtig, dass man im Inspektor auch den Modifier findet, der Perturb Modifier. Der ist nämlich etwas versteckt. Dann mit den Kacheln, die hier unten entstehen, die so aussehen alleine, sehen mit dem Text vermischt so aus. Dann kommt das erste Displacement drauf. Als nächstes folgt der RGB-Split. Auch hier gibt es bei der Transform-Node wieder bei den Modifiers einen Perturb-Modifier, den man auch nicht übersehen sollte. Als nächstes kommt dann das letzte Displacement drauf, was aber nur an zwei Stellen seinen Effekt zeigt. Einmal hier hinten und einmal weiter vorne. Und als letztes noch der Glow, der das ganze Ergebnis dann nochmal abrundet. Er hat also quasi jeden erdenklichen Glitch, den ich auch schon in Tutorials gezeigt habe, in ein Preset gepackt. Deswegen, schau es dir an, er bringt auf seinen Kanal dann noch ein Tutorial raus. Und wenn du ein RGB-Split mal für dich nachbauen möchtest, dann schau mal hier. Ansonsten findest du natürlich weitere Presets in der Playlist, die ich dir unten verlinkt habe. Ich wünsche dir viel Spaß, bis zum nächsten Mal, Kameramagier. Ciao.